Hallo ihr lieben Zwillinge, willkommen zu eurem Monatsorakel für den Monat November. Ich bin gespannt, was ich euch mitteilen darf. Wir gucken ins Kollektiv der Zwillinge. Da sind mir gleich einige gefallen. Ja, ihr Lieben, das Außen scheint hier sehr wichtig für euch zu sein. Es gibt Einflüsse von außen, die betreffen euer Beziehungsleben, eure Finanzen, eure Verträge, eure Vitalität. Und anscheinend gibt es hier Klärungsbedarf. Ja? Irgendetwas möchte in Bewegung gebracht nehmen und Fahrt aufnehmen, für das sich die Richtung nicht so richtig gezeigt hat. Für die Zwillinge ist es hier auch ein Monat, wo sie auf Seelengefährten treffen können, wo sie, ich sag mal so, in Herzschmerz ein bisschen mehr in die Balance bringen, ins Gleichgewicht, und wo sie sich ihrer selbst auch sehr bewusst sind und ihrem Selbstwert. Ihr habt wirklich bis jetzt schon alle tragenden Themen dabei. Es geht um eine berufliche Situation, es geht um eine häusliche Situation. Es geht tatsächlich um Verträge, Verbindungen, Freundschaften. Das liegt hier alles oben, also alles das, was so tragend ist, wo ihr den Alltag irgendwie meistern müsst in diesen Bereichen. Wartet. Für einen oder anderen kann auch sein, ihr habt ein bisschen Stress, weil ihr Ämter oder Behördengänge vor euch habt oder da Dinge zu klären, die nervend sind oder Zeit beanspruchen. Ich habe die Wunscherfüllungskarte hier auf dem kleinen Glück, auch auf dem Familienleben, eigentlich auf sehr vielem. Wenn ich sie spiegel und korrespondiere, liegen sie auch auf dem häuslichen Bereich und auch auf dem Beruf. Für manche generiert sich hier eine berufliche Situation. Da blüht was auf, da gehen euch neue Türen auf. Da kriegt ihr irgendwie so eine Möglichkeit wie ein Geschenk. Es kann auch sein, dass ihr hier im beruflichen Bereich eine Kleinigkeit dazu nimmt oder euch eine Kleinigkeit Erleichterung irgendwie bringt. Ich habe hier auch Klären finanzieller Dinge über den Berufsbereich, Entscheidungen, die damit zu tun haben. Der ein oder andere hat hier sogar die Möglichkeit, eine häusliche Angelegenheit stabil zu klären oder am Ende auch umzuziehen. Ich habe sehr viel Kommunikation mit Freunden oder mit Menschen, die euch nahe sind. Es kann sein, dass ihr auch mit Kindern Dingen klärt. Es werden Nachrichten über Emotionen ausgetauscht. Ihr werdet hier auch so ein bisschen, naja, ich sag mal Trauschau wem, darauf hingewiesen, welche Weggefährten für euch wichtig sind, wo der Kontakt dir eigentlich mehr Konflikt bringt als Bereicherung. Und das ist hier auch so eine Art Ausquatschen, das ansteht. Ne? Dann sagt so sich die Meinung und jeder für sich geht dann ein Stückchen in seine Richtung. Jedenfalls bewegt sich da viel im Freundeskreis, in der Umgebung, vielleicht auch Nachbarschaft oder Kollegen. Hier kann es auch eine Konfrontation geben, zum Beispiel mit einer Person aus deiner Vergangenheit, einem Ex-Partner, oder auch einer Autoritätsfigur, einem Chef oder jemand auch, der auf den Behörden zugange ist. Wir haben hier den Turm unten und vielleicht auch so ein bisschen Aufregung damit. Aber am Ende ist das Ganze sehr klärend. Es kann hier im weitesten Sinne ums Geld gehen oder um auch nochmal Klärung. Wir haben hier Seelengefährten-Thematik, wo es irgendwo so eine emotionale Verletzung gibt, die noch offen steht. Ne? Was hier gemeint ist, das wisst ihr dann, denn es gibt eine verbale Aussprache, also man kommuniziert und klärt damit sehr viel auf und die Energie ist dann wieder verbindlicher und
man kann sich besser bewegen, ne? Es stockt einem nicht mehr so der Atem, wenn man über die Dinge nachdenkt. Auf dem beruflichen Bereich kann sogar sein, dass sich etwas zu euren Wünschen hinarbeitet, auf das ihr längere Zeit gewartet habt. Oder wenn du längere Zeit zum Beispiel umziehen wolltest, dann sieht man das auch hier, dass da etwas auf dich zukommt, das dir entspricht, das deinen Wünschen entspricht und auf das du auch länger hingearbeitet oder ich nenne es jetzt mal auf ein gutes Angebot gewartet hast. Die Entscheidungen, die hier liegen, da sehe ich, dass du oder dass ihr viel austauscht mit anderen Menschen. So einfach auch merkt, wer noch in eurem Resonanzbereich mitschwingt, wer nicht. Und es gibt so einen Austausch, der für euch damit verbunden ist, euch stabiler oder sicherer zu fühlen. Für einen oder anderen kann auch sein, dass Kinder umziehen und dass ihr da irgendwie unterstützend tätig werdet, wohl im Finanziellen auch als tatkräftig. Das ist ein Kollektivorakel. Ich sage die Szenarien, die ich hier rauslesen kann. Und egal, wem du hier im November begegnest, lieber Zwilling, hier liegt tatsächlich eine Chance, jemanden zu finden, den du völlig toll findest. Eine Begegnung, die dich bereichert, die deine Seele aufblühen lässt und ja, die dich auch so wieder so ermuntert und aufmuntert und das ist so, komm, wir packen das gemeinsam, uns geht es ähnlich und es fühlt sich einfach gut an. Also halt die Augen auf. Es könnte hier in männlicher Form sein, also eine männliche Person. So, wir gucken, was ich für euch noch kriege. Wir haben den Hüter des Landes. Hier geht es bei euch um das Schlagwort Schutz. Es ist sehr treffend, denn mit dieser Karte habt ihr tatsächlich nochmal den Hinweis verdoppelt, der hier im Blatt schon liegt. Nämlich die Karte zeigt dir an, dass es Zeit ist, dich von Menschen oder Begebenheiten zurückzuziehen, die dich nicht stärken oder unterstützen. Also es wird so ein klärender Monat, wo du eben auch dieses Beziehungs- oder Verbindungsleben stark hinterfragst und deine Konsequenzen ziehst, ne? Es geht an sich darum, drauf zu gucken, dass du dich nicht von anderen runterziehen lässt, dass dir die anderen deine Träume nicht kleinreden und bedenke auch, dass Zeit für dich ist, um auszuruhen, um dich zu erden, zu stabilisieren. Die Karte mag dir auch ein bisschen sagen, dass du verantwortlich bist für dein Wohlbefinden, also dass du dir die Dinge so organisierst, dass du dich damit wohlfühlst und dass deine Energie geschützt ist. Und auch hier nochmal der Hinweis, dass du einfach Zeit mit Menschen verbringst, die deine Energie stärken und nicht runterziehen. Okay, dann gucken wir noch, was habt ihr für ein Engelchen dabei? Achte hier auf Zeichen für dich im nächsten Monat, ne? Zeichen sind Botschaften des Himmels. Hier kommt eine Feder geflogen. Also sei achtsam, gucke um dich rum. Vielleicht auch gerade, wenn du in der Natur bist oder an der Natur dich erfreust. Und hier auch nochmal, ich erinnere dich nochmal, es ist so ein Monat, wo man auch besondere Begegnungen mit Menschen hat. Mit denen, die so Lichtbringer sind, die einem gute Energien mitgeben, die ja so wie eine Tankstelle wirken. Ihr Lieben, ich wünsche euch, ich muss kurz trinken, ich muss die ganze Zeit räuspern. Hier eine schöne Zeit im November. Ich drücke euch und bis bald.